Und wir kommen wieder zurück zu einem Noise-Test oder Lüftervergleich. Diesmal ein Modell von Arctic Cooling. Das ist der Arctic F12, auch wieder 120 mm Lüfter. Der hat einen Volumenstrom von 125 Kubik und einen statischen Druck von 1,6 oder so. Ich schreibe euch die technischen Daten nochmal in die Videobeschreibung. Also nachgucken, lohnt sich dann. Gut, auch wieder mit dabei die Lüftersteuerung Alpine Touch von EKL Alpenföhn, sowie auch in dem letzten Video schon, damit ich die Drehzahl ein bisschen besser regeln kann. Und der Lüfter hat übrigens einen 3-Pin-Anschluss. Gut, und anschließen. So. Also mit 40%, die der jetzt wieder läuft. Der läuft gerade mal 700 Umdrehungen. Ist der jetzt verdammt leise. Gut, der Luftstrom lässt noch zu wünschen übrig, aber das werden wir jetzt ändern. Gehen wir diesmal auf 60% sofort. So. So wird ja auch etwas hörbar schon, mit 1100 Umdrehungen. Ihr seht es vielleicht, der schwankt jetzt zwischen 1000 und 1100 Umdrehungen. Also der ist noch nicht laut. Schalten wir noch mal ein bisschen höher. Jetzt wird er schon hörbar. Der Luftstrom wird auch schon stärker. Und der dreht jetzt mit 1200 Umdrehungen. Jetzt machen wir mal 100%. Also wirklich maximale Drehzahl. Jetzt sind es 1400 Umdrehungen. Und der Luftstrom, den kann sich auch sehen lassen. Also als Gehäuselüfter ist der echt zu empfehlen. Vor allem der hat 125 Kubik bei einer sehr niedrigen Geräuschentwicklung, die ich euch auch nochmal komplett mit in die Videobeschreibung setzen werde. Und ist nicht ganz so laut wie der Cooler Master, den ich beim letzten Mal vorgestellt habe. Der hat ja mehr als 30 Dezibel und 160 Kubik. Also da ist der deutlich leiser. Arctic hat hier auch wieder seine spezielle Lagertechnologie eingesetzt, die mir jetzt gerade leider nicht einfällt. Aber ich kann euch auch gerne wieder den Link zu Amazon und den Link zum Hersteller in die Videobeschreibung setzen. Gut, fahren wir ihn wieder runter. So. So ist er wieder fast nicht hörbar, aber der klappert jetzt. Der steht ein bisschen uneben, aber okay. Und was ich aber auch noch gut bei diesem Lüfter finde, ist das Kabel. Das ist zwar ein bisschen dünn, also wirklich nicht das Beste, aber seht mal hin. Das ist unsere Deutschlandflagge, schwarz-rot-gold. Das gefällt mir bei dem Lüfter echt gut. Wie gesagt, 3-Pin. Der Arctic F12. Gut, das war's dann wieder mit diesem Video
Und beim nächsten Mal dürfte es dann ein Review oder ein Unboxing geben. Gut, bis dann bei Nighties Hard and Software Reviews.